Ja, deine Vivi ist normal. Was? Die eine Lippe ist länger als die andere, normal. Alter, was für ein Ding, Alter. Deine inneren Vivi-Lippen gucken raus, normal. Ach so, du meinst die? Normal, normal, normal. Ja, okay, ja, ja. Deine Vivi hat einen einzigartigen, wunderschönen Duft, normal. Alter, ich hab en Zipf. Die Haut an deiner Vivi ist dunkler, normal. Alter, ich hab kaa Kachel, neder. Du hast eine monströse Perle, du hast eine Perle, die man nicht sieht, normal. Ich hab en Zipf, jetzt zum letzten Mal. Du hast Ausfluss. Oh mein Gott, how dare you? Du bist ein Mensch, normal. Ich hab aa weißen Ausfluss, das ist ja ganz komisch, Alter. Du hast da unten einen Busch, du hast eine leichte Spielwiese, du bist komplett glatt rasiert, normal. Ja, und ich hab ein Muttermal da unten, das sagt mir aa keiner. Beim Rasieren tut das ganz schön weh. Ist ein bissel klebrig und so. Wisst ihr, was nicht normal ist? 38 Zentimeter? Dass wir uns darüber Gedanken machen, ob ein Organ, ein Organ Alter, ich hätt denkt, es geht um dei Kachel. Was ist jetzt da los? schön ist. Was kommt als Nächstes? Ist meine Leber schön genug? Ich check's nimmer. Deine Vivi gibt jeden Tag alles für dich, okay? Sie hält alle schlechten Bakterien weg. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Sie hält alle Pilze weg. Bu, bu, bu. Also meiner kann nimmer winken. Hey, ju, hui, ju. Du machst jetzt Folgendes, du hörst mir jetzt zu. Nein, ich muss jetzt schnell nachschauen, ob mei Kachel wirklich normal ist. Weiß nämlich net. Ciao.